Hej bun witeten, het er mit Zoras rech. Wo schribbst denn du? Zoras Reich. Welch ein Wunder. Und, bist du Zora? Was möchtest du? Der Zora-Laden. Heute im Angebot frischer Fisch. Schau mich noch. Pass auf. Fisch für 200 Rubine. Die Zora-Rüstung für 300. Mit dir kann man unter Wasser atmen. Toll. Aber Kumpel, kannst du mir verraten, wie ich mehr Rubine zusammenkrieg? Dann hol mer 99 getrunken. Was wollt ihr von uns? Seid ihr arrogant? Ich bin einfach der Tourismus, oder? Das Gute ist, ich kann nicht planschen. Warte mal, wo ist er hingegangen? Also planschen kann ich schon, nicht tauchen. Da möchte ich wahrscheinlich ein Feuer haben. Woher weiß keine Sau. Ja gut, ich weiß schon. Wahrscheinlich muss ich das zünden und dann umlaufen. Hey, ihr Zoras, habt ihr Feuer? Da brennt auch eins. Hast du noch irgendwo ein Feuer gesehen? Oh Scheiße, wer ist das doch? Da war der Feuer. Klappt man nicht bis da oben? König Zoras Thronsaal. Ja, die vierte Wahl ist der König. Das ist der König, wie schaut aus da? In dem nassen Reich. Prinzessin Ruto. Ja, warte mal. Nicht auf die Eier schießen. Ich hab die nur gemacht. Der König ist doch. Und? Ein Musikliebhaber? Schaut nichts aus. Prinzessin Ruto. Hey Mutter, bat ich schun rummert. Da drüber braten kann ich gar net. Aber das oben mit dem Feuer. Bin ich so flott bis do obi? Jawohl. Ja, das hab ich. Wo is die nächste Fackel? Da ums Eck, oder? Alter, die brennt da. Der nächste Schritt is da hinten, oder? Wo der Dürf. Wobei der ruhig durchblitzen. Aber steht, gell? Ganz zufällig. Das is immer weit, wo die brennen. Aber das brennt nicht. Ja, bitte, wir müssen jetzt in die Richtung. Ah ja, das haben wir auch. Und hinten werden zwei. Und, was hast du? Mir. Wobei, das da is wieder auch schön. Oh, Scheiße. Wenn die ab, die mit dem Klettern nicht können. Ja, der Bruder kommt, die gehen um. Mit dem blöden Feuer. Ich meine, ich soll die Welt retten. Ich soll die ganze Welt erleuchten. Ich glaub, das hab ich damals auch nicht gemacht, oder? Also, Schäfer, geh mit da mit. Klippenspringen. Bin ich dran interessiert? Ja, nicht, oder? Springen, was abstürzen. Und Chef, bitte Klippenspringer. Tauchspiel. Ich bin mit meinen 3 Sekunden. Gib uns deine. Ich hab mir nichts aus. Lord Jabu Jabu. Wer soll das sein? Lord Jabu Jabu. Hey, womit häng ich do? So was reicht. Kein Plan, was ich machen muss. Aber du musst wirklich diese Feuer anzünden. Ist das der Plan? Ja, wenn es brennt. Moment, Buben. Da muss ich flott sein. Rennen und rennen. Weiter, gleich nächste Runden. Und Runde geht weiter. Und? Scheinbar bringt er nix. Sieht doch nicht gut aus. Ja, pass auf, auf dem Todesberg brauch ich die rote Rüstung. Also geht da nix. London Form geht auch nix. Scheiße, wir haben so wieder, laufen zurück nach Hyrule. Ja, wir brauchen eine größere Taschen. Ja, meine Rubine. Ja, wenn ich die nicht hab, dann geht da nix. Moment, Buben, die Schnellreise. So, mittendrin werde ich noch Millionär, gell? Thomas Reis is schun mol higange. In de Pleite. Pass auf, aber das Wegerl do hinten, wo weitergeht, woanners hin. Ja, Kokiri, oder? Wahrscheinlich. Wir laufen do mit. Ich hab ja wieder Korten. Gibt do hinten aa noch was, oder? Kann des sei? Do links hinten. Hinter der Lon-Lon Farm. Und drunten is aa noch was. Moment, wir müssen nur eine. Ihr Leute von Hyrule, braucht eine Tasche. Beziehungsweise en größeren Geldbeutel. Ja, bitte, aber wo teuren? Das soll die Kegelbahn. Mit den Kegeln. Kevin, warum mehr? Kundschaft. Alter, 30 Rubine. Ein Container, den kann ich gewinnen. Und wie oft muss ich treffen? Einmal oder was? Also, tschüss. Oh, Scheiße. Ich wollt, ich muss die Dinger unten treffen. Ja, Kumpel. Jetzt hab ich en Plan. Endlich weg do. Das is aus die. Oh Gott. Geht das überhaupt? Hey, der, wo du siehst. Meter weit vorbei. Oder Meter da oben. Das is wieder. Oh Gott, wieso du beginnen? An de Mar entlang. Oder midden duri? Ab durch die Mitte, tät ich sogn. Wenn de Guggeli dubbert. Aber bumm, es geht. Jawohl, Mann. Teil Nummer 3, oder? One noch. Nochmal, ich glaab nix. Alter, beim dritten Teil hob ich. Dort war der Bogenschütze, den hob ich genomm. Das is mehr der Giftmischer. Besser zum Aufbewahren. Und dann geht Battle. Ja, bitte, gib mir Luthergun. Ja, bitte, Buam. Bevor mer da weitersuchen, also, legen mer da e Pause ei. Also, vorn. Oder, Buam? Wir laufen nochmal um mich. Ja, Kakariko. Das Dörfchen Kakariko. Meiner Link natürlich. Aber hurtig. Wart einmal. Die goldenen Skulltulas. Da war noch in Kakariko so e Hütten, oder? Mit so einer Spinn drin. Da geht doch was. Ja, wenn da nix gehen sollte, dann mach ich eine Pause. Da muss ich offline ein bissel rumschauen. Okay, man. Back in Kakariko. Ja, Kernel und Bomben. Moneten brauch ich. Is da was drin? Also hin, mein ich. Ja, pass auf. Wo so Hütten war das jetzt? Ich will nicht wissen, gell? Der da drüben nicht, oder? Das war Impas Haus. Was sagt nur nicht? Bester Skulltula? Das hab ich nicht aus. Pedrito. Eine wertvolle Belohnung. Die große Börse. Ja, Kumpel, wer sagt denn? Ich kann hier 200 Rubine drogen. Bumm, das hör ich gern. Das hätt ich mir erhört. Wie schaut's aus? Bei 20 kriegt er noch mehr. Das könnte man theoretisch diese Rüstung kaufen.